In diesem Lernvideo möchten wir Ihnen kurz zeigen, wie man komfortabel externe Dokumente in das Camin Futura-Programm importiert. Wir wechseln in den Menüpunkt Bericht und können unter F11 unsere Scanner-Schnittstelle aufrufen. Im nachfolgenden Menü werden uns die entsprechenden Scanner-Schnittstellen angezeigt. Haben wir die Möglichkeit, uns zwischen einem Twain und einem VIA-Treiber zu entscheiden, wählen wir den moderneren VIA-Treiber aus. Nachdem wir unsere Scan-Optionen eingestellt haben, können wir den Scan auslösen. Nach Beendigung des Scan-Vorgangs erscheint noch die Abfrage, in welchem Format wir unsere Datei speichern wollen. Für DIN A4-Dokumente empfiehlt sich das PDF-Format. Wir geben unserem Dokument einen entsprechenden Namen und durch Klicken auf OK speichern wir es in unserer Liegenschaft ab. Zum wahlweisen Test können wir das Dokument nun durch einen Doppelklick in die rechte Hälfte aufrufen. Abschließend noch ein Hinweis: Die Auswahl der Scanner-Schnittstelle erfolgt einmalig. Sie kann jedoch jederzeit noch einmal im Menüpunkt Dienste, Sondereinstellungen, Diverses 2 aktiviert werden. Damit ist unser Lernvideo beendet. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal.